Mein Name ist Kapitän Kiez und das ist Berlin! Und wir brechen jetzt den Berlin ist beste Hymnen im Rekord. Wir bringen ihn zurück von Münster nach Berlin, oder? Alles klar, Wuhleide, Berlin! Drei, zwei, eins, morgen, mittags, Berlin! Danke schön, wir sind wieder in Berlin mit dem Rekord, ja! WWW, die Berlin-Hymne PD, ich wünsche euch jetzt viel Spaß. Forever Young, Live Rock Varieté, aus der Potsdamer Straße jetzt, eine ganz große Nummer, hier in der Wuhleide. Tschüss! Wuhleide!